Hi Leute, heute zeige ich euch das fortgeschrittene Weiße Kreuz. Bei dieser Methode kann man das Weiße Kreuz, egal wo die Farben stehen, in 8 Zügen lösen. Um dies zu verwirklichen, werden wir die unterste Schicht benutzen, sozusagen der Down Move. Durch diesen D-Move kann man die Farben relativ zueinander passend einfügen. Das heißt, es gibt genau 2 Möglichkeiten, wie man die Farben relativ einsetzen kann, und die werde ich euch jetzt zeigen. Ihr braucht auch wirklich keine Angst haben, denn es hört sich schlimmer an, als es ist. Ihr müsst versuchen, mindestens 2 Farben falsch einzusetzen, um mit einem D-Move das Weiße Kreuz richtig zu lösen. Beim ersten Beispiel drehen wir die Farben 90 Grad verkehrt nach unten. Einmal rot wäre hier und einmal blau wäre hier, und drehen dann um 90 Grad, bis die Farben vom Weißen Kreuz passen. Beim zweiten Beispiel drehen wir 2 Farben um 180 Grad versetzt nach unten, um mit einem D-Move das Weiße Kreuz fertig zu machen. Da das Weiße Kreuz intuitiv gemacht wird und ihr mit logischem Denken und viel Übung immer mehr Möglichkeiten herausfindet, wie ihr am schnellsten das Weiße Kreuz lösen könnt, zeige ich euch ein paar Beispiele, wie ich es mit der fortgeschrittenen Methode löse. Beim ersten Fall ist die Orange und die Rot um 180 Grad versetzt. Die Blau wäre auch um 180 Grad versetzt, also drehen wir die Blau nach unten. Die Grün setzen wir auch 180 Grad versetzt, und zwar so. Die Rot natürlich wieder zurück. Und somit sind alle 4 um 180 Grad versetzt. D-Move. Fertig. Beim zweiten Fall wäre die Grün 90 Grad versetzt, die Orange 90 Grad versetzt, die Blau wäre schon gelöst und die Rot auch. Somit nur noch ein D-Move 90 Grad, Blau nach unten und Rot nach unten. Das Weiße Kreuz gelöst. Beim dritten Fall würde ich auch 180 Grad hernehmen, wäre einmal Orange und Grün, Orange, Grün, Blau, Blau, Rot, auch 180 Grad. Gelöst. Ab jetzt zeige ich euch nur noch, wie ich das Weiße Kreuz löse. Dafür zähle ich alle Transaktionen mit, die ich mache, damit ihr seht, dass ich immer unter 8 komme. Eins, 2, 3, 4, gelöst.
1, 2, 3, 4, 5. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Etwas schwierigeren Fall. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Ich hoffe, als Anregung habe ich euch ein paar gute Beispiele zeigen können, wie effektiv man in der fortgeschrittenen Methode das Weiße Kreuz lösen kann. Viel Spaß beim Cuben!